Wir sind in der Serie «Letzte Worte», das Vermächtnis von Jesus Christus. Und heute werden die letzten Worte in dieser Serie gesprochen. Die letzten Worte von den letzten Worten. Genau. Um was geht es vielleicht für die nicht die ganze Serie mit dabei sind? Es geht um die sogenannte Abschiedsrede von Jesus, wo wir im Johannesevangelium überliefert haben, in den Kapiteln 13 bis 17. Jesus hat zum Schluss von seinem Leben seine Jünger nochmal zusammengerufen und ihnen nochmal das mit auf den Weg gegeben, was ihm besonders wichtig war. Er hat alle zusammengeholt und alle haben gewusst, jetzt ist ein wichtiger Moment, wo er nochmal das, was ihm auf dem Herz war, ihnen hat weitergeben, weil er gewusst hat, was jetzt kommt und dass sie bald ohne ihn da werden sein. Es sind also keine leichtfertigen Worte, es ist auch nicht einfach eine Lehrpredigt, sondern es sind Worte, die zutiefst aus seinem Herzen kommen, es sind ehrliche Worte und es sind auch Worte mit Gewicht und einer Dringlichkeit, wo er nicht einfach so ins Leere da rausreden wollte. Auch für die Jünger ist das speziell gewesen. Vielleicht haben sie die meisten Sachen, die er da in diesen paar Kapiteln ihnen gesagt hat, schon mal irgendwann gehört unterwegs. Ich hoffe es ein Stück weit, oder, dass da nicht jetzt am Schluss noch die grosse Überraschung kommt. Wahrscheinlich sind das alles Sachen gewesen, die ihnen Jesus schon mal gesagt hat, die sie schon mal mitbekommen haben. Nicht unbedingt etwas total Neues. Aber es ist auch trotzdem nicht eben einfach eine Predigt von vielen gewesen, sondern ein besonderer Moment, es sind besondere Worte gewesen, die sie besonders angehört hat. Und ich wünsche mir, dass wir das auch machen können, oder? Es ist vielleicht von den Punkten nicht, sind vielleicht Sachen, die du auch schon mal gehört hast. Aber dass wir heute nochmal besonders anhören, in dem Bewusstsein, hey, das ist das, was Jesus ganz am Schluss von seinem Leben den Jüngern nochmal mitgegeben hat. Und was er ihnen dort auf den Weg gegeben hat, ist auch in dem Sinne etwas, was er uns mit auf den Weg möchte geben. Der Schluss schauen wir heute an, das letzte Kapitel, das Kapitel 17. Und wie man das so oft jetzt auch bei uns in der Kirche macht, am Schluss wird gebetet. Im Johannes 17, Vers 1 heißt es, nach diesen Worten sah Jesus zum Himmel auf und betete. Und ich musste ein bisschen schmunzeln, weil es hat mich wirklich erinnert, wie das manchmal bei uns doch auch so ist, am Schluss von einer Small Group, am Schluss vom Gottesdienst oder von einer Sitzung bei uns in der Kirche, komm, wir beten noch. Aber ich bin in dem Sinne ein Stück weit ein bisschen überführt worden, oder? Weil bei uns manchmal ist es wirklich einfach so eine Gewohnheit, wo wir uns irgendwie einfach, wir machen es noch, weil man es macht, aber es ist eigentlich viel mehr und es ist eigentlich ein mega wichtiger Aspekt. Und für Jesus ist Gebet wichtig gewesen und ist garantiert nicht einfach so gewesen, dass er in dieser Situation gesagt hat, ja komm, wir beten noch schnell, sondern es ist ihm ernst gewesen. Und ich glaube, wenn es Jesus wichtig war, dann sollte es auch für uns wichtig sein. Und das ist so ein Stück weit auch mein Wunsch, dass nebst den anderen Aussagen, die wir anschauen aus dem Gebet heraus, dass uns vielleicht heute auch das Gebet nochmal wichtig werden kann. Dass wir uns nochmal bewusst werden, hey mal, es hat Kraft, es hat Auswirkung. Und das nochmal ganz neu ernst nehmen und auch vielleicht in so einem Moment uns nochmal bewusst werden, hey mal, das ist nicht einfach, wir machen es noch, weil man es als Christen halt einfach macht, sondern hey, es ist wichtig in diesem Moment hinein. Das Gebet ist ein ganzes Kapitel lang, es ist das ganze Kapitel 17 und es ist eigentlich das längste überlieferte Gebet von Jesus. Es ist eine von den wenigen Gelegenheiten in der Bibel, wo wir mitbekommen über einen längeren Text, was Jesus mit seinem Vater amigs besprochen hat. Wir haben etliche Aussagen, wo es heisst, hey, Jesus hat sich Zeit genommen zum Beten, aber wir haben wenig Texte in der Bibel, die so ausführlich erzählen, wie Jesus mit seinem Vater geredet hat. Es ist von dem her eine mega kostbare Stelle, wo wir ein bisschen genauer anschauen möchten. Das Kapitel wird oft auch als das hohe priesterliche Gebet bezeichnet. Vielleicht fragst du dich, warum? Habe ich mich auch gefragt. Es ist so, weil Jesus sich in dem Gebet für seine Jünger und für Christen oder für die ihm nachgefolgt sind, einsetzt. Genauso ähnlich wie das der Hohepriester im Alten Testament für das Volk von Gott gemacht hat. Das ist aber eine Bezeichnung, die erst im Verlauf der Zeit für das Gebet dazugekommen ist, weil eigentlich, wenn man es ganz genau anschaut, wie Jesus da betet, dann ist es mehr als einfach ein hohepriesterliches Gebet. Dann ist es
etwas viel Innigeres. Weil Jesus redet mit seinem Vater. Und die Art und Weise, wie er betet, ist nicht die Art und Weise, wie ein hoher Priester dort am Altar gegangen ist oder ins Allerheiligste rein, sondern es ist eine Art und Weise, wie ein Sohn mit seinem Vater redet. Es ist für etwas viel Tieferes. Vielleicht ein kurzer Gedanke dazu. Ich habe mich gefragt, wie bete ich, wenn ich zu Gott rede? Oder vielleicht, wie betest du? Als ein Kind zu seinem Vater? Oder besteht da so eine Distanz, wie sie eben manchmal im Alten Testament zwischen Hohepriester und Gott herum war? Vielleicht auch eine Unsicherheit, wie Gott auf das reagiert. Ich glaube, Ehrfurcht darf sein, das dürfen wir haben vor Gott, aber nicht Angst. Wir dürfen zu Gott in einer Haltung von einem Kind kommen, das zu seinem Vater betet und ihm wissen, dass wir angenommen sind und dass er zulässt. Wenn man jetzt das Gebet ein bisschen genauer betrachtet, dann finden wir drin so eine gewisse Struktur. Es gibt so wie 3 Abschnitte, wo Jesus einen unterschiedlichen Fokus hat, für was dass er betet. Im ersten Teil, das sind Verse 1 bis 8, betet Jesus für sich selber. Dann bei den Versen 9 bis 19 ein längerer Teil, wo er für seine Jünger betet. Und der letzte Teil, die letzten paar Verse, betet er für die Kirche weltweit, also für die aufgrund der Jünger nachher an ihn glauben. Und wir möchten heute so durch all diese 3 Bereiche durchgehen, die Abschnitte, und uns kurz anschauen, was Jesus drin betet und was das wir für uns heute da mitnehmen können. So steigen wir in den ersten Teil ein, wo Jesus für sich selber betet. Immer noch im ersten Vers, wo es heißt, nachdem Jesus so zu seinen Jüngern gesprochen hatte, blickte er zum Himmel auf und betete: Vater, die Zeit ist jetzt da. Offenbare die Herrlichkeit deines Sohnes, damit der Sohn deine Herrlichkeit offenbart. Und ich habe es so beim ersten Durchlesen gedacht, ist jetzt nicht ganz so die einfachste Aussage. Was meint er jetzt da damit? Und ich möchte das kurz ein bisschen auspacken. Zum einen, was ist mit Herrlichkeit gemeint? Das griechische Wort, das da gebraucht wird, heißt Doxa. Und übersetzen kann man das eben ein Stück weit mit Herrlichkeit, aber eben auch Ansehen, Grösse, Ehr, etwas Vortreffliches und so ganz wörtlich ein Stück weit auch Glanz des Lichtes. Also, wenn man da von Herrlichkeit redet, dann glaube ich, geht es nicht darum, dass Gott sich möglichst pompös darstellen möchte, möglichst abgehoben irgendwo, sondern, und das lesen wir immer wieder in der Bibel, Herrlichkeit ist eigentlich eine Eigenschaft von Gott. Ist etwas, wo ein Teil ist von seinem Wesen. Wo er ist, wenn er sich offenbart, wenn er gezeigt wird, dann ist das Herrlichkeit. Und in erster Linie liegt die Herrlichkeit Gott, weil sie eben in seinem Wesen ist, in seiner Liebe und seiner unbedingten Treue den Menschen gegenüber. All das, wo eben sichtbar wird oder wo Jesus sichtbar gemacht hat, wo er auf dieser Erde war. So kann man sagen, dort, wo die Herrlichkeit durchschimmert, wo Gottes Wesen durchschimmert, das ist der Glanz des Lichtes, wo man vielleicht also eben das kann übersetzen kann. Und ich glaube, was auch wichtig ist, wenn wir den Vers anschauen, dass es da nicht um einen Tauschhandel geht. Offenbare die Herrlichkeit deines Sohnes, damit der Sohn deine Herrlichkeit offenbart. Ich glaube, es geht nicht um so einen Handel, wo Jesus sagt, so und jetzt machst du und dafür mache ich, sondern es hat damit zu tun, wie eng verbunden Jesus mit seinem Vater, mit dem Sohn und dem Vater zusammen miteinander sind. Jesus offenbart die Herrlichkeit von seinem Vater, indem er sich durch nichts davon abhalten lassen hat, auf dieser Erde den Willen von seinem Vater zu tun und sich ganz dem angegeben hat, bis zum Ende, bis entgegen allen Widerständen, die er angetroffen hat. Wir lesen dort im Vers 4, ich habe das Werk vollendet, das du mir aufgetragen hast. Ich habe hier auf der Erde deine Herrlichkeit offenbart. Also Jesus hat auf dieser Erde, indem er das tun hat, was Gott von ihm hat wollen, die Herrlichkeit von Gott offenbart, sein Wesen den Menschen zugänglich gemacht, die Güte von Gott den Menschen zeigt. So hat Jesus die Herrlichkeit vom Vater offenbart. Der Vater verherrlicht den Sohn, indem das, was jetzt eben da noch kommt und wo Jesus weiß, dass es kommt, indem das eben nicht einfach das Ende ist, indem das nicht die Niederlage ist, indem das Kreuz
schlussendlich eben nicht der Ort ist, wo Jesus eigentlich gescheitert ist, sondern der Ort ist, wo Jesus den Sieg davongetragen hat, wo er den Tod besiegt hat und wo er schlussendlich wieder auferstanden ist. Also dadurch, dass Jesus den Weg bis zum Schluss gegangen ist und sich nicht aufhalten lassen hat, in dem Sinn, so sich Jesus ganz angegeben hat, Gott, der Vater, verherrlicht hat, hat er den Sieg über das Böse am Kreuz errungen, hat den Sieg über den Tod und über alle Mächte auf dieser Welt errungen und ist vom Vater durch das verherrlicht worden. Auch gerade indem er wieder auferstanden worden ist. Und wir lesen dort, dass er im Vers 5 redet er davon, dass er durch das die Herrlichkeit, die Jesus eigentlich ja vorher schon gehabt hat, wieder zurückbekommen hat. Wieder eingetreten ist in die Herrlichkeit. Und es ist so das Wechselspiel, oder? Durch das Gehorsam, das Jesus hat, hat er den Vater verherrlicht und umgekehrt durch den Sieg am Kreuz hat Gott, der Vater, Jesus verherrlicht und zeigt, dass er eben wirklich Gottes Sohn war. So ein Gedanke daraus ist, dass Gott wird dort verherrlicht, wo sein Wesen, seine Liebe für uns Menschen erkennbar wird. Dort, wo Gott durchschimmert, wo der Glanz von seinem Licht für uns sichtbar wird, dort wird Gottes Herrlichkeit für uns sichtbar. Und wenn wir uns jetzt überlegen, was das für uns so ein bisschen heissen kann, habe ich gemerkt, etwas, wo mir das mega aufgezeigt hat, der erste Teil ist, es zeigt mega, was Jesus wirklich wichtig war in seinem Leben. Im Vers 4, ich habe das Werk vollendet, das du mir aufgetragen hast. Jesus, der ganze Fokus, wo Jesus hatte, war darauf ausgerichtet, das zu tun, was der Vater von ihm wollte. Seinen Willen zu tun, sich ganz für das einzusetzen, entgegen allen Widerständen, entgegen vielleicht seinen eigenen Bedürfnissen, entgegen dem, was vielleicht einfach gewesen wäre, und sich durch nichts von dem abhalten lassen. Und vielleicht können wir uns da eben auch fragen, was ist der Fokus denn von unserem Leben? Wir uns jeder Einzelne. Für was beten wir, wenn wir beten? Beten wir dafür, dass Gott uns hilft, unser Werk zu vollenden? Oder beten wir dafür, dass er uns hilft, sein Werk zu vollenden? Das, was er vielleicht uns aufgetragen hat. Oder eben leben wir für unsere Herrlichkeit oder leben wir für seine Herrlichkeit? Und wie so ein einfacher Test in Sinn gekommen, den habe ich neulich mal gehört und der hat mich noch herausgefordert, wenn Gott heute alle deine Gebete würde beantworten, jetzt, wäre dann einfach dein Leben verändert oder wäre die Welt ganz eine andere? Und wäre sie in deinem Sinn oder wäre sie in Gottes Sinn? Ich lasse das einfach mal so stehen. Dann wechselt Jesus den Fokus und betet für seine Jünger ab Vers 9. Für sie bete ich. Ich bete nicht für die Welt, sondern für die, die du mir gegeben hast, denn sie sind dein Eigentum. Und jetzt kommt ein längerer Abschnitt, wo etwa 10 Verse, wo Jesus für seine Jünger betet. Es sind verschiedene Punkte. Ihr könnt das am besten vielleicht selber dann einmal durchlesen für euch. Der Hauptfokus ein Stück weit ist Einheit. Das ist etwas Thema, wo wir nachher nochmal drauf zurückkommen. Und ich möchte 2 andere Sachen herausheben, wo Jesus da auch stark im Fokus rückt und wo er für seine Jünger dafür betet. Im Vers 11 betet er, bald bin ich nicht mehr in der Welt. Ich komme ja zu dir. Sie aber sind noch in der Welt. Vater, du heiliger Gott, der du mir deine Macht gegeben hast, die Macht deines Namens, bewahre sie durch diese Macht, damit sie eins sind wie wir. Und im Vers 15 ganz ähnlich nochmal sagt er, ich bitte dich nicht, sie aus der Welt herauszunehmen, aber ich bitte dich, sie vor dem Bösen zu bewahren. Also Jesus betet an dieser Stelle um Bewahrung für seine Jünger. Er tritt für sie ein, weil er genau weiß, dass nicht eine einfache Zeit auf sie wartet. Und er betet, dass Gott sie bewahrt mit seiner Macht und ihnen hilft, im Glauben dran zu bleiben, drin zu bleiben und dass ihr Glauben nicht schwach wird, sondern kann stark bleiben. Und ich finde das ein mega starker Gedanke. Jesus tritt auch für dich ein. Er betet für dich, für deine Bewahrung im Glauben. Und vielleicht hat es 2, 3 Leute da drin heute, die das hören müssen.
Vielleicht bist du in einer Situation, wo es dir schwerfällt zum Glauben. Vielleicht von Zweifel plagt, vielleicht Sachen, die in deinem Leben passiert sind, die du nicht einordnen kannst. Jesus tritt beim Vater für dich ein und betet, dass dein Glaube bewahrt bleibt. Dass du dranbleiben und dass alles, was dich von ihm weghalten möchte, dir nichts antun kann. Er kämpft um dich. Du bist ihm wichtig. Wir schauen noch einen anderen Vers an, Vers 17. Jesus betet, mach sie durch die Wahrheit zu Menschen, die dir geweiht sind. Dein Wort ist die Wahrheit. Also Jesus betet dafür, dass seine Jünger zu Menschen werden können, die ihm geweiht sind, die sich ganz ihm angeben. Und er sagt da, durch die Wahrheit. Und die Wahrheit ist dein Wort. Und die das Johannesevangelium kennen, die wissen vielleicht, dass es dort berühmt ist für die Ich-Bin-Worte, wo Jesus 7-mal sagt, ich bin. Und eins von denen ist, ich bin die Wahrheit. Und wenn Jesus da sagt, durch die Wahrheit, und das ist das Konzept, das viel im Johannesevangelium vorkommt, Jesus ist die Wahrheit. Also durch ihn sollen wir zu Menschen werden, also sollen sie zu Menschen werden, die ganz Gott geweiht sind. Und das Wort, das da gebraucht wird für dir geweiht, das wird in wortwörtlicheren Übersetzungen, zum Beispiel der Elberfelder oder der Luther, mit Heilige übersetzt. Es geht also ein Stück weit auch um Heiligkeit. Das ist ein Gebet um Heiligkeit für seine Jünger. Und eine Heiligkeit ist ein Wort, das wir vielleicht heute nicht mehr so mega gut kennen. Und man kann es eben ein Stück weit übersetzen mit «für Gott abgesondert sein». Oder eben, wie es in der anderen Übersetzung übersetzt war, ist «für Gott geweiht», Gott hingegeben. Aber Heiligkeit steht eben auch für nochmal so einen Aspekt vom Wesen von Gott. Nämlich, dass Gott absolut rein ist, für die Reinheit von seinem Wesen. Für dass nichts Böses drin ist, dass nichts Negatives, keine Ungerechtigkeit in ihm ist. Das ist das, was Heiligkeit ausdrückt. Und Jesus sagt im Vers 19, dass er sich selber Gott geweiht hat, so dass die Jünger sich auch heiligen lassen können, so wie er das gemacht hat. Und Jesus bittet da den Vater, dass die Jünger das von ihm übernehmen können und sich ebenfalls heiligen lassen. Und im Vers 18 sagt er, so wie du mich in die Welt gesandt hast, habe ich auch sie in die Welt gesandt. Also was da passiert ist, dass Jesus eigentlich den Auftrag, den Gott ihm gegeben hat, auf die Jünger überträgt und sagt, hey, den Auftrag, den ich bekommen habe, übertrage ich jetzt auf sie. Und so wie ich mich geheiligt habe, da auf dieser Erde, und dem Wesen Gottes versucht uns zu entsprechen, oder eben er hat es auch geschafft, oder? So sollen sie sich dann auch ausstrecken, um dem Wesen Gottes zu entsprechen. Und es geht in eine ganz ähnliche Richtung, oder, wie der erste Teil. Dass, für was leben wir? Für Gottes Herrlichkeit, für seinen Auftrag, für das, was er uns aufgetragen hat, oder geht es um unseres? Und zeigt sich das Heilige, das geheiligt werden, ein Stück weit auch in unserem Leben. Ist das etwas, was passiert in unserem Leben, wenn wir mit Jesus unterwegs sind? Es ist nicht so, dass von Anfang an unser Leben manchmal ganz anders ist. Es ist ein Prozess. Aber es ist etwas, wo Jesus dafür gebetet hat, dass es in unserem Leben passieren kann. Und wir sind manchmal so in der Tendenz, zu sagen, ja, ich bin einfach so. Aber es ist nicht so. Du bist vielleicht einfach so, aber Jesus hat gemacht, dich zu verändern und möchte mit dir zusammen einen Weg gehen. Wir kommen zum letzten Abschnitt, wo wir ein bisschen länger möchten, drin bleiben, wo Jesus nicht nur für seine Jünger betet, sondern auch für alle, die durch sie, weil sie den Auftrag, den Jesus ihnen gegeben hat, angenommen haben und eben Gott geweiht gelebt haben, heute an Jesus glauben. Im Vers 20, ich bete aber nicht nur für sie, sondern auch für die Menschen, die auf ihr Wort hin an mich glauben werden. Und das sind heute wir alle zusammen. Oder dass wir heute an Jesus glauben, hat damit zu tun, dass das, was Jesus da gebetet hat, eingetroffen ist. Die Jünger, die haben den Auftrag angenommen, sie sind gegangen, sie haben es ernst genommen.
Sie haben Gott geweiht gelebt, sie haben andere können für das Leben mit Jesus begeistern, die gesagt haben, das will ich auch, so möchte ich auch unterwegs sein. Die haben wieder andere, auch die haben Gott geweiht gelebt und dann sind weitere gekommen, nach ihnen noch mehr und mehr, durch die ganze Kirchengeschichte durch Zeiten durch, wo vielleicht das Christentum nicht mehr viel mit dem zu tun hat, was Jesus ursprünglich damit gemeint hat. Aber auch durch Zeiten, wo sie Verfolgung erlitten haben, was sie viel gekostet hat, den Weg zu gehen und mit dem Gott zu leben. Bis zum heutigen Tag. Und dass wir heute an Gott glauben, hat damit zu tun, dass andere Menschen vor uns in allen Zeiten den Ruf ernst genommen haben. Ihr Leben Gott geweiht haben und für seine Herrlichkeit gelebt haben. Und heute ist es an uns, oder? Weil auch wir sind somit mit inbegriffen in dem Gebet, wo Jesus da betet hat. Und wir möchten anschauen, was echt sein Fokus war, als er da betet hat. Wir lesen 3 Verse zusammen, Vers 21 bis 23. Ich bete darum, dass sie alle eins sind. Sie in uns, so wie du, Vater, in mir bist und ich in dir bin. Dann wird die Welt glauben, dass du mich gesandt hast. Die Herrlichkeit, die du mir gegeben hast, habe ich nun auch ihnen gegeben, damit sie eins sind, so wie wir eins sind. Ich in ihnen und du in mir. So sollen sie zur völligen Einheit gelangen, damit die Welt erkennt, dass du mich gesandt hast und dass sie von dir geliebt sind, wie ich von dir geliebt bin. Also er betet da in erster Linie, wenn man den Fokus rausnehmen möchte, das, was so wichtig ist, was raussticht, für Einheit. Für die Menschen, die an ihn glauben und mit ihm unterwegs sind. Und ich habe mich ein bisschen gefragt in dem Moment, ob er echt schon gewusst hat, wie die ganze Geschichte weitergeht. Dass die Einheit etwas von dem ist, wo seit jeher am umkämpftesten ist im Christentum. Seit die Jünger angefangen haben, bis zum heutigen Tag ist das etwas, das immer wieder enorm umkämpft ist. Und vielleicht zu dieser Einheit, oder? Es geht bei dieser Einheit nicht einfach um Frieden, Freude, Eierkuchen und das lässig haben miteinander. Das ist nicht die Idee von dieser Einheit, wo Jesus da redet. Er betont zweimal in diesem kurzen Abschnitt, worum es geht bei dieser Einheit. Nämlich, dass es darum geht, dass die Welt erkennt, dass er, Jesus, Gottes Sohn ist. Wir sehen das im Vers 21 und 23. Das ist wie, die Verse sind wie doppelt drin vorkommen. Und es geht wieder in dem hinein um die Herrlichkeit Gottes. Das ist das, was wir im Mittelvers, Vers 22 gelesen haben. Die Herrlichkeit, die du mir gegeben hast, habe ich nun auch ihnen gegeben, damit sie eins sind, so wie wir eins sind. Das ist, weil wenn die Welt erkennt, dass Jesus wirklich Gottes Sohn ist, dann erkennt sie an ihm, wer Gott ist und erkennt so die Herrlichkeit, die Gott hat, die zu seinem Wesen gehört. Und jetzt ist das so ein bisschen recht theoretisch, oder? Aber ich glaube, wenn wir so eine Einheit mal wirklich erleben, dann ist das etwas enorm Kraftvolles. Und ich versuche das ein bisschen, so ein bisschen uns nochmal ein bisschen zu verdeutlichen. Und wir schauen zuerst so die eine Ebene an, das ist die Ebene von der weltweiten Nachfolger von Jesus Christus. Alle, egal welche Kirche, egal welche Denomination, egal wo. Und so ein Vorgeschmack auf das oder ein bisschen die Einheit, die erlebe ich amigs, wenn du irgendwo an eine größere Konferenz gehst, wo Leute aus allen Kirchen, aus allen Himmelsrichtungen, aus allen Nationen zusammenkommen, wegen Jesus und dort sind. Wir gehen zum Beispiel öfters, auch mit Leuten aus unseren Kirchen, und wenn jemand von euch mal interessiert ist, zum Mitkommen, an die Hillsong-Konferenz in London im Sommer. Und das ist so ein krasses Erlebnis, dort drin, in dieser Halle, in diesem Stadion hinein sein, mit Tausenden von anderen Christen aus den verschiedensten Kirchen. Mit ihnen dort zu stehen und gemeinsam singen, Jesus be the center. Jesus im Mittelpunkt haben. Und es spielt keine Rolle, aus welcher Kirche, aus welchem Land, welche Sprache das man redet. Alle zusammen eins, auf Jesus ausgerichtet.
Und um so eine Einheit geht es. Das ist die Einheit, die Jesus sich wünscht unter uns. Und ein paar weitere Gedanken dazu, was Einheit bedeutet. Und jetzt kommen wir auf die andere Ebene, wo es eben um uns geht, wie uns innerhalb von unserer Kirche ist oder in deiner Kirche, wenn du nicht aus unserer Kirche bist. Einheit bedeutet nicht einfach, dass wir keinen Streit haben untereinander. Es geht nicht darum, dass wir uns alle einfach ein bisschen gern haben und nett zueinander sind und uns nichts Wüstes sagen. Es geht darum, dass wir uns ganz bewusst eins machen. Dass wir ganz bewusst sagen, ja, wir sind alle zusammen eins. Und ein anderes Beispiel, das uns hilft, die Einheit vielleicht zu verstehen. Ich habe an ein Lager gedacht. Wer von euch hat schon mal in einem Lager geleitet? Können mal mutig die Hände aufheben. Doch etliche, sehr gut. Und ich weiß nicht, wer von euch das erlebt hat, dass innerhalb vom Leiterteam am Schluss von dem Camp so eine extreme Einheit angewachsen ist, dass sie eigentlich noch viel grösser war als das, was vielleicht die Teilnehmer untereinander in diesem Camp erlebt haben. Gibt es Leute, die das erlebt haben? Bin ich froh. Alle anderen, ich weiß nicht, was ihr in eurer Jugend gemacht habt. Aber ihr habt etwas verpasst, wenn ihr das noch nie erlebt habt. Das ist so ein starkes Gefühl von dieser Einheit, wenn wir miteinander so etwas erlebt haben. Das ist etwas, was wir auch immer wieder beim Kids for Music hören. Für die Leiter das Highlight ist nicht nur, was alles dort stand kommt, sondern auch die Gemeinschaft, die unter den Leitern herrscht. Und das ist so ein Stück weit die Einheit, wie sie eben nur in so einer Gemeinschaft kann vorkommen, wenn wir zusammen ausgerichtet sind auf etwas und zusammen für etwas gehen. Und das meint Jesus, wenn er von dieser Einheit redet. Und ich möchte mit euch etwas machen, nämlich das symbolisch ein paar Leute führen bitten. Nicht, ich nenne keinen Namen, ihr dürft euch selber angesprochen fühlen, wo wir einfach zusammen als Einheit um das Kreuz herumstehen. Es braucht ein bisschen Mut, vielleicht für die einen, aber kommt einfach führen und so mit mir da rundherum stehen. Ein paar. So gut. Dass ein paar mehr kommen, dass wir die Einheit bilden können. Noch 2, 3 Gedanken zu dieser Einheit. Echte Einheit bedeutet Nähe. Es bedeutet mitbekommen, wie es dem anderen geht. Vielleicht auch mitbekommen, was ihn beschäftigt. Vielleicht auch mitbekommen, dass der eine oder der andere Stinkfüße hat. Das gibt es auch. Aber das ist das, was man mitbekommt, wenn man miteinander näher unterwegs ist. Echte Einheit bedeutet auch anwesend sein, da sein. Wir könnten nicht eine Einheit hier bilden, wenn niemand da wäre. Wenn alle sagen, wir haben es mega gut miteinander, aber jeder ist irgendwo sonst. Und ein weiterer Vergleich, wo man in der Bibel findet, wenn es um die Einheit geht, ist Ehe. Einheit in der Ehe heisst auch nicht, dass wir uns einfach nicht streiten, sondern dass wir uns näher sind. Dass wir zusammen Zeit verbringen. Dass wir nicht 2 völlig voneinander losgelöste Leben leben, sondern dass wir uns immer wieder treffen, immer wieder eins machen. Und es ist etwas Intimes. Wir sollen so eins sein, wie der Vater und der Sohn eins sind. Und ich glaube, das ist der wichtigste Punkt in dem Ganzen. Echte Einheit bedeutet auch, dass wir uns eins machen für Gottes Sache. Dass wir uns um ihn herum eins machen, ums Kreuz. Dass es im Zentrum steht. Und das geht. Es geht um seine Herrlichkeit. Es geht darum, seinen Willen zu tun, hier auf dieser Erde, dass das da passiert, wo sein Willen ist. Und das bedeutet aber auch, dass uns die Einheit eben manchmal etwas kostet. Es kostet uns manchmal unseren Stolz. Es kostet uns vielleicht Mut. Das hat es euch wahrscheinlich gekostet, um dafür zu kommen. Es kostet Zeit, es kostet Anwesenheit. Das bedeutet vielleicht manchmal, dass man anderen Sachen Nein sagen muss. Es kostet uns manchmal unser eigenes Recht, um die Sachen so zu machen, wie es wir gerne hätten. Es kostet uns manchmal unsere Unabhängigkeit, wenn es nicht so läuft, wie wir gerne würden, weil wir Rücksicht nehmen vielleicht auf andere.
Es kostet uns unsere Vorlieben. Vielleicht heisst das, dass die Liederauswahl am Sonntag manchmal nicht die ist, die du treffen wirst. Oder der Stil, wie Sachen dargestellt werden. Und manchmal bedeutet es, dass wir unsere eigenen Bedürfnisse zugunsten der anderen zurückstellen müssen. Um uns eins zu machen. Um zu sagen, ja, ich bin dabei bei dieser Einheit. Jesus betet dafür, dass wir eins sind. Dass wir uns eins machen. Das ist aktiv. Dass wir uns einsetzen für die Einheit. Das ist die Frage heute Morgen. Setzen wir uns ein für die Einheit, die wir hier haben untereinander. Danke euch vielmals. Ihr dürft wieder an den Platz gehen. Ich mache nochmal da vorne weiter. Ich möchte nochmal schnell fragen, dass wir uns auch nochmal Gedanken machen. Wo gefährdet mir die Einheit, indem wir uns vielleicht nicht einmal bewusst, indem wir uns zurückziehen, indem wir uns nicht Teil davon machen? Oder wo gefährdet mir die Einheit, indem wir über nebensächliche Sachen streiten? Oder wo wir Verletzungen nicht klären, sondern einfach aus dem Weg gehen? Oder wo wir negativ reden oder wo wir vielleicht, wir dürfen ja auch mal kritisch sein, aber die Sachen am falschen Ort besprechen. Nicht dort, wo sie eigentlich hingehören. Die Frage an uns heute ist, oder die Aufforderung an uns ist, Stellung zu beziehen, wenn es um die Einheit geht, wo Jesus da betet. Weil du nimmst automatisch eine Haltung ein. Aber die bewusst einzunehmen. Die vielleicht bewusst dich zu entscheiden, die Einheit zu fördern. Und bewusst zu sagen, es ist mir nicht egal. Oder vielleicht du merkst, hey nein, da habe ich die Einheit gefördert. Das eben nicht mehr tun und umzukehren in dem hinein. Und es geht in dem hinein, und das ist mir auch mega wichtig, nicht um eine Leistung oder irgendetwas. Manchmal geht es nur auch darum, zum Umsein. Wir haben Leute bei uns in der Kirche, denen ihre einzige Familie ist die Kirche. Und da braucht es manchmal einfach, dass du da bist, rum bist, Wort wechselst mit diesen Leuten. Und ich glaube, wir dürfen unseren Beitrag in dem hinein nicht unterschätzen. Jeder von uns hat eine Rolle, jeder von uns spielt eine Rolle in dem hinein. Und ich wünsche mir, dass wir uns zum Schluss von dieser Message nochmal eins zusammen machen. Und es gibt verschiedene Arten und Weisen und gewisse, die machen wir jeden Sonntag. Ich glaube, der Gottesdienst ist eigentlich schon so ein Ausdruck davon, dass wir uns eins machen. Vielleicht machen wir es manchmal zu wenig bewusst. Auch im Worship machen wir uns eins, wenn wir uns auf Gott ausrichten, ihm die Lieder singen. Aber eine andere Wirklichkeit ist das gemeinsame Gebet. Und Gott will heute ja das Abschiedsgebet von Jesus, um das gegangen ist, das Thema Gebet ist, machen wir doch uns zusammen eins im Gebet und mit dem Gebet, wo Jesus uns gelehrt hat. Und ich möchte euch einladen, um an dem teilzunehmen und aufzustehen. Dass wir zusammen das Vater unser, wo Jesus uns gelehrt hat, zusammen beten, in vollem Bewusstsein und uns eins machen in dem hinein. Ich lese es vor, oder einfach Satz für Satz, und dann reden wir das alle zusammen laut mit. Unser Vater im Himmel, dein Name werde geheiligt, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit
in Ewigkeit. Amen.